Ja, ihr Lieben, Sonntagmorgen. Ich betreibe schon wieder senile Bettflucht. Mein Schwiegerpapa will Tomaten pflanzen und hat hier dieses Stück auserkoren, wo der die pflanzen will. Und gestern Abend hätte ich das mal schnell durchhacken sollen mit meiner neuesten Errungenschaft, mit meiner gebrauchten Viking-Bodenfräse mit der VH 500. Jetzt hat sich aber herausgestellt, dass der Boden hier so knochentrocken ist, dass es einfach keinen Wert hat. Natürlich könnte ich den jetzt wässern und was weiß ich nicht was alles, aber da ich ein fauler Mensch bin und das richtige Werkzeug habe, bin ich gestern Abend einfach hergefahren und wie man sieht, habe ich den ganzen Scheißmini-Bagger einfach aufgerissen, damit ich die Erde schon mal aufgelockert habe, damit ich mit der Gartenfräse durchfahren kann. Das ist dann mein erster Test. Das Ding habe ich gestern bei meinem lieben Nachbarn geschossen, der mit seiner Baustelle fertig ist. Habe ich gesagt, brauche ich dann für meine Baustelle später auch noch und hat sich dann auch gleich ergeben, dass ich das hier mache. Ihr könnt jetzt mir live dabei zugucken, wie ich jetzt das erste Mal mit dem Ding performe. Zumindest versuche ich es. Mal gucken, ob es einen Wert hat. Und ja, Sonntagmorgen. Ich habe ja sonst nichts anderes zu scheißen, auf gut Deutsch gesagt. So, jetzt machen wir erstmal Musik auf die Ohren und dann geht es hier aber sowas von rund. Das glaubt ihr gar nicht. So. Ohne Musik geht gar nichts. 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 To do the aftermath of preparation Good food, good mood, blood and circulation One step at a time, yeah that's how you make it Set a goal you control and the steps you take them I try to pick one thought, have some concentration And if I make a mistake, it's called education I try to do this every day, call it replication Wake up, today's gonna be a good day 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 So life ain't easy, yo, I think there's a reason though Ups and downs just like every different season, yo Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing though I always gotta fight an eye from the demons, yo Negative thoughts, a poison, they ride Head full of flaws, so here come the clouds They'll never stop unless I can swipe All the bad for the good in my head when I'm lost Yeah, so I'ma fake it till I make it Positive thoughts are overtaken, I got patience One day at a time, it's how you operate a cadence A flow, you grow, you show yourself a foundation Stay away from all the shit because it's temptation I know that I like to do it cause it's sensation I live my life in my head like a narration Don't expect greatness, do my best Man, I'll take it Wake up, today's gonna be a good day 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 So, ich muss jetzt noch dazugestehen, ich habe ja nicht wirklich viel Ahnung von dem, was ich mache. Das ist das erste Mal, dass ich sowas mache. Ich weiß nicht, ob das tief genug ist, ich weiß nicht, ob das akkurat genug ist, aber ich habe mich freiwillig dazu bereit erklärt, die Scheiße zu machen. Deswegen lasse ich das jetzt einmal so, wenn er es noch tiefer brauchen sollte, von der Erdtiefe her, dann kann er sich das ja so zusammenrechnen, wie er es braucht. Und da ich ja vom Gärtnern eh keine Ahnung habe und nur der Typ für das Grobe bin, würde ich sagen, ich wünsche euch noch einen schönen Sonntag. Ah, übrigens, der Viking macht wohl einen guten Job.